Michael, bist du auch da? Ja? Das ist die falsche Richtung, oder? Die falsche Richtung. Go for it. No, you don't want it. You don't need it. Saluti, gut? Kann ich in 10 Minuten mit der 125er eine Fahrt machen? Doch, hast du das gehört? Ja, ja. They're just trying to figure out where they have to get out. Ja, dann, wenn niemand dort arbeitet oder so, dann fahre ich einfach. Ich arbeite im nächsten Jahr, weißt du. Richtig, ja. Tito, mache das. Merci dir. Ciao, ciao. Rosa ist nächste Woche auch. Ich war ganz überrascht, weil das ja am Feiertag bei uns schon. Momentan ist die Liga Helski ist jetzt gerade sehr, sehr was beginnt jetzt. Bevor das in die Überflügung von ziemlich bekanntes Gebiet. Da kannst du eigentlich nochmal. Also du kriegst einen Helikopter hoch, dann fährt er so ein Skifahren. Du kriegst einen Stoff, dann mit Rosa. Das kann einfach sein. Ja, da war ja auch das Problem, da wurde ja so eine Schneckenanlage mit 8000 Besucher. Ja, drüben mit der. 25. Spitzen auch. Ja, das weiß ja, das kann nicht gehen. Das Problem ist, da die Luft ist ja Der Berg und so, Ja, klar, das ist war das der gleiche Schnapp. Ist die da oben? Letzte Saison sich umgebracht, da war ja noch nichts mit Fans und so. Zwei Stunden Das weg da? Das ist ja alles weit und dann wird es so hoch. Ja, das ist ja hoch. Ja, genau. Das ist nicht nur die ist so Aluminium oder Zink. Ja, genau. Stahl oder Ja, dann kann man mit dem Essen zählen. Also, zum Beispiel im Raum Wallis, die Wallis, da kann man so gut tun, wie man kann. So.
kommt ja noch die Wände, dann gibt es diesen Sommer und die Wand. Nur so Tropfstein und ganz einfach ist. Wir nehmen das gesetzliche Hochbau oder so. Ich klassifiere nicht sagen. Ich habe ein Buch über Umweltschutz, über Umweltschutz. Ja. So ein Buch, es stehen die Plätze drin, aber ich weiß es auch nicht. Ist das Buch für Deutschland oder für Schweiz? Schweiz und ich weiß nicht, wenn ich in Sonderberg bin, das liegt bei mir auf dem Tisch, kann ich den sehen. Exklusive Umwelttechnik, also alles, was Genau, zu schreiben. Wirtschaft und Miteinander. Da möchte ich nicht das alles auch reinnehmen. Das ist schon schwer. ja, ich glaube, wir haben jemanden bei den Entwicklern zum Beispiel. Das ist mal Oder wie heißt der Titel? ich weiß es genau nicht. Irgendwie Umwelttechnik, Umweltschutz. Aber ich kann über die There's Swiss Pop. Ich habe schon genommen, weil raus von Oh, der macht was. perfekt. Was ist denn Okay. Gewalt. Ja. Wir fahren los. Im Speed, ihr macht jetzt los. Er macht schon Und auch schon Lenken nach vorne. Das ist bei Leuten, hey. Wir wollen, das fängt schon an. Ja, das ist nur an. Aber das ist klar, das ist okay. Das sagen die Leute. Hey, hier, kann her schauen. Nicht das nicht. Yeah, we have to go all the way. The exits in the front. Das ist wie das Dream anfangen. So wie das